Nachtgeräusche von Konrad Ferdinand Meyer, gelesen für LibriVox.org. Melde mir die Nachtgeräusche, Muse, die ans Ohr des Schlummerlosen fluten. Erst das traute Wachtgebell der Hunde, dann der abgezählte Schlag der Stunde, dann ein Fischerzwiegespräch am Ufer, dann nichts weiter als der ungewisse Geisterlaut der ungebrochenen Stille, wie das Atmen eines jungen Busens, wie das Murmeln eines tiefen Brunnens, wie das Schlagen eines dumpfen Ruders. Dann der ungehörte Tritt des Schlummers. Ende von Nachtgeräusche, gelesen von Hokuspokus. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.